selbstgebauten Truck vor. Kann man das Licht anschalten? Moment, war wieder aus. Der hat eine Kamera. Den schaltet zum An- und Ausschalten. Das Licht ist immer an. Und immer 0 Volt Block und kann auch vorwärts, rückwärts und rechts, links fahren. Ich fahre jetzt mal mit meinem Fahrzeug. Und damit ihr es seht, hier, ich mache mal die Kamera auf Play, das werdet ihr gleich sehen. Muss ich erstmal jetzt hier Strom an. Richtig rum, nee, falsch rum, so. Also, wenn man eine Pro fährt, hat er noch so leichte Stromprobleme. Werde ich mal gucken, wie ich sie behebe. Kann auf jeden Fall schön rückwärts fahren. Hallo. Und ich sag dann mit dieser Aufnahme Tschüss. Tschüss.